Und jetzt mache es dir so richtig bequem. Du darfst jetzt faul sein. Schließe deine Augen und konzentriere dich ganz auf deine Atmung. Atme einfach tief ein, halte den Atem ein wenig und atme langsam wieder aus. Wenn du möchtest, kannst du dir vorstellen, beim Einatmen Entspannung einzuatmen und beim Ausatmen Anspannung und Verspannung wieder auszuatmen. Konzentriere dich so lange auf deine Atmung, wie es für dich jetzt gerade richtig ist.